You! You know what I mean! Nee, ist auch voll egal, ob es ihr herpasst oder nicht, hier passt alles her. Ja. Raise your voice! Ich hab nur mal bitte eine Frage. Wieso brennen die Kerzen unterm Tisch? Ja, wir sind nur auf dem Tisch. Halt die Plätze voll auf dem Tisch. Das ist besser für die Umwelt. Wie bitte? Das ist gesünder für die Umwelt, hab ich gesagt. Hey, ich komme aus Sachsen. Das ist jetzt hier auf dem Tisch. Das ist jetzt hier auf dem Tisch. Willst du die verarschen oder was? Weißt du, wir fließen heute ab dem Büro? Weißt du, wir verarschen? Was hast du gesagt, bei Pipsch? Wie kennst du ihn her? Mein Gimbel hat gesagt, wir fließen heute ab dem Büro. Hey, du kommst auch aus Sachsen. Bei oben sind Fliesenleger, die sind Sachsen, ne? Ich hab sie so gefragt. Ja, ab wo fließt ihr heute? Mein Gimbel hat gesagt, wir fließen heute ab dem Büro. Ab dem Büro. Wir sind gleich einmal eine reingehauen. Wie hört euch der Pavillon hier? Ja, und den kann auch stehen lassen. Ja, ist ja auch in Ordnung. Mensch, was ist denn hier los? Nicht aggressiv werden, nicht aggressiv werden. Ich halt den Druck nicht mehr auf. Ich hab nur ganz mal gefragt. Aber diese Fuck-Joll-Schalte, die du am Anfang da abgezogen hast, die war auch nicht okay. Was, bitte? Das ist total rassistisch gegen Fucker. Ja. Gegen Fucker. Und gegen Staker. Hast du das gegen Staker oder was? Soll ich gegen einen Streik schneiden? Ein Streik schneiden? Gegen die, die sich selbst ficken. Ach so. Oh, gehörst du nicht zu denen? Nein, leider nicht. Wir gehören alle zu denen, die sich selbst ficken. Ja, das tut mir echt an. Wir sind doch nicht etwa. Wir sind alle selbstverliebt. Wir sind alle Narzissen. Marius fickt Sabrina. Sabrina fickt mir Tom. Ah, das ist doch Ding. Glokato. Jenny fickt Pascal. Was kalt, fickt Eric. Raise your voice, fah, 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 raise your voice. Meine Blei feuchtem Deutsch. Der Weg schlägt den Westen auf und sucht das Land hinfort. Tassel ist dummer Ausbegauf und dieses große Wort. Deutschland, mein Land, kommt sich aus wie ein altes grauen Brei. Sich aus dem Felsen mit mir übel von dieser Heuchelah in Deutschland. Hau da! Hau da! Hau da! Quattro, tris! Und noeer kann in Haartropa das mit mir ist. Basta Bittes brain, aber fah und diche ist nicht mehr. Meine Bitte, die Frey für ein White Guy. und so weiter Nein, nein, wie geht es von Cashiotis? Nein, nein, ich weiß schon, wie geht es von... L.A.P.D. Geht ihr dies? Beat all the niggas! Beat whoever you see! Don't need a reason! L.A.P.D. Nein, Mann, wir geht's. Wir geht'n das, wir geht'n das. I can understand, but the L.A. story's going way out of hand. Act of aggression, they were justified. The aggression started from the inside. Shooting anyone even tries to run. Shooting little little kids with the toy gun taken to a charity, they don't give a damn. The one who tastes the truth is always the policeman! L.A.P.D. Crash! Beat whoever you see! Don't need a reason! L.A.P.D. Ich mein' ich kenn' die Jungs. Ich mein' ich kenn' die Jungs. Ich mein' was einfacheres. Sex and violence. Sex!